Ja, Bäder, was hast nu da zum Drinken? Keine Ahnung. Als ich vom Rauchen kemmen bin, stand's da. Schaut aus wie e Rüscherl. Um Gottes Willen. Ich glaub, das hat der Sepp gemischt. Du weißt, was das heißt, Richard. Du erinnerst dich an den Grund, warum ich dich heut mitgenommen hab? Warum du auf der Bauwagenparty bist? Das Rüscherl muss drungen werden. Auch wenn an Sepp sei Mische stärker brennt als e Buschfeuer in Australien und ich möglicherweise auf einem Auge blind werd. Es ist dei Aufgab, dafür zum sorgen, dass ich auch den letzten Tropfen davon runterkrieg. Auch wenn's das ma mit Gewalt eintrichtern musst. Hast mich? Und warum kann ich da nicht helfen? Ja, du weißt schön. Das gilt bei uns in der Gruppe als Zeichen der Schwäche. Also, Prost, tät ich sagen. Ist da überhaupt e Cola drin? Bäder! Bäder! Das brennt so sehr. Das zerfrisst mei Gurgel. Das zerfrisst mei Gurgel. Es hilft nix, du musst weiter drinken, wie du gesagt hast. Von dem Weinbrand schmeckt man nur den Brand raus. Jetzt reiß dich zusammen. Der Rausch, wenn schon gspimm war. Ein Schluck geht schon noch. Da schieß mich! Hammer's bald geschafft, is nimmer viel. Na, na. Stell dich nicht so an, die Leut schauen schon. Du musst weiter drinken, Bäder. Mund auf, da kommt der Zug.